Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht, könnte das an einem defekten Riel oder einer beschädigten Tapa liegen. Diese Geräusche entstehen oft durch lose oder abgenutzte Teile, die bei Nichtbehebung zu weiteren Schäden führen können. Es ist wichtig, das Problem rechtzeitig anzugehen, um die Lebensdauer deines Geräts zu verlängern. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell eine neue Riel und Tapa für deinen Dyson V11. Beginnen wir mit dem Öffnen des Geräts. Achte darauf, dass du es vom Strom trennst. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Dyson V11 mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Sei vorsichtig, wenn du das Gehäuse abhebst, benutze den flachen Schraubendreher, um die Kanten zu lösen, ohne das Plastik zu beschädigen. Sobald das Gehäuse geöffnet ist, kannst du den defekten Riel und die Tapa erkennen. Diese Teile sind oft durch Abnutzung oder Beschädigungen betroffen. Um den Riel zu entfernen, ziehe vorsichtig an den Kanten und achte darauf, keine anderen Komponenten zu beschädigen. Die Schrauben, die die Tapa halten, sind ebenfalls mit einem Kreuzschlitzschraubendreher befestigt. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wiederverwenden kannst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die alten Teile entfernt hast, setze die neuen Riel und Tapa ein. Stelle sicher, dass sie festsitzen und die Schrauben sicher angezogen sind, aber übertreibe es nicht, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Überprüfe alle Kabelverbindungen, bevor du das Gehäuse wieder schließt. Wenn alles in Ordnung ist, kannst du das Gehäuse vorsichtig wieder anbringen und die Schrauben festziehen. Achte darauf, dass du nichts einklemmt. Um sicherzustellen, dass dein Dyson V11 jetzt richtig funktioniert, schalte ihn ein und höre auf die Geräusche. Wenn alles gut aussieht, hast du die Reparatur erfolgreich abgeschlossen. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, halte deinen Dyson regelmäßig sauber und überprüfe die Teile auf Abnutzung. So kannst du sicherstellen, dass dein Gerät in einwandfreiem Zustand bleibt. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.